Willkommen. Willkommen zur heutigen Geschichte. Nimm dir einen Moment, bevor wir beginnen, um dort anzukommen, wo du bist, um das Gewicht deines Körpers zu spüren, gegen das, was ihn hält, die Matratze, das Kissen, das Polster, die zusammengefaltete Decke. Bemerke, wie die Schwerkraft schon jetzt den größten Teil des Ruhens für dich übernimmt. Du musst dich nicht selbst halten. Du musst überhaupt nichts halten. Lass deine Schultern ein wenig sinken. Lass deinen Kiefer weich werden. Lass die kleinen Muskeln um deine Augen ruhig werden. Es gibt nichts, worauf du achten musst. Nichts, worauf du hören musst, außer dem Klang meiner Stimme, die sich langsam bewegen wird und sanft und die nichts von dir verlangen wird. Atme einmal langsam ein und lass den Atem sanft wieder hinausgleiten, ohne zu drücken. Und noch einmal. Ein und aus. Und schon jetzt, ohne dass du irgendetwas tun müsstest, beginnt der Tag ein Stück weiter von dir wegzurücken. Die Dinge, die du heute getan hast. Die Dinge, die du tun wolltest. Die kleinen Sorgen, die du von Zimmer zu Zimmer getragen hast. Sie dürfen sich jetzt auf ein Regal legen, gleich hinter der Tür der heutigen Geschichte. Sie werden am Morgen noch da sein, falls du sie haben möchtest. Aber für jetzt brauchst du sie nicht. Heute Nacht gehen wir an einen sehr kleinen Ort, einen warmen Ort, einen stillen Ort, am Rand eines sehr stillen Ozeans. Es ist die Art von Ort, den die meisten Karten vergessen. Er hat nur ein einziges Gebäude und nur einen einzigen Hüter und einen sanften, unhastigen Zweck, den er schon seit sehr langer Zeit erfüllt. Wir gehen zu einem Korallenatoll, einem niedrigen Ring aus blassem Sand und Riff, kaum aus dem Meer gehoben, wohin alte Glocken kommen, um zur Ruhe zu finden. Glocken, die ihre Türme überdauert haben. Glocken, deren Seile längst zerfasert sind. Glocken, die Menschenleben lang über Häfen und Klöstern und Bergweiden geläutet haben und denen es nun endlich erlaubt ist, still zu sein. Oder fast still. Die Gezeiten läuten sie, 2-mal am Tag, ganz leise. Das ist genug für sie. Es ist genug für sie und es wird auch genug für uns sein. Also lass deinen Atem langsamer werden. Lass den Raum um dich herum an den Rändern weich werden. Und wenn du bereit bist, und es gibt keine Eile, bereit zu sein, werden wir auf die blassen Treibholzbretter des Anlegers vom Vellum-Atoll treten. Und wir werden beginnen. Du kommst mit der Abendfähre an, obwohl du dich nicht daran erinnerst, eingestiegen zu sein. So ist das mit Orten wie diesem. Du findest dich einfach hier wieder, in der letzten Stunde, bevor die Sonne ganz bernsteinfarben wird, auf Planken, die von nackten Füßen und Salz glatt gescheuert sind. Die Fähre legt schon hinter dir wieder ab, ohne Hast. Ihr altes Tau ächzt, während es sich vom Pfosten löst. Du hörst dieses Ächzen, einen tiefen, geduldigen Laut. Holz auf Holz, Hanf auf Messing. Und es wird Teil des Hintergrunds der Welt. So wie ferne Klänge das werden, wenn ein Ort friedlich ist. Der Anleger ist klein. Klein genug, um ihn mit einer einzigen langsamen Kopfdrehung zu erfassen. Er ist aus Treibholz gebaut. Blassem, silbrig gewordenem Treibholz. Geglättet durch jahrelange Gezeiten und Hände. Und sein Dach ist nicht wirklich ein Dach, sondern eher eine Reihe von Markisen. Markisen aus Pergament. Dünne, durchscheinende Häute, aufgespannt zwischen Rahmen aus Treibholz und mit Wachs behandelt, bis die Sonne in weichen, honigfarbenen Flecken hindurchscheint. Die Markisen bewegen sich ein wenig in der Brise. Sie flattern nicht, sie atmen nur, so wie ein schlafendes Tier atmet. Du kannst sie riechen, von dort, wo du stehst. Das Pergament riecht warm und trocken
leicht süßlich, vom Bienenwachs, das es geschmeidig hält. Es ist ein guter Geruch. Es ist der Geruch von etwas, das seit langer Zeit immer wieder mit der Hand gepflegt worden ist. Unter deinen Füßen geben die Bretter ein wenig nach. Wo die Bretter enden, liegt ein Streifen aus pulverisierter Koralle, ein blasser, kreidiger Sand, irgendwo zwischen Weiß und Rosa. Und dahinter das Wasser. Das Wasser ist hier so flach und so klar, dass es eigentlich gar nicht wie Wasser aussieht. Es sieht aus wie ein weicher, silberner Film über das Riff gelegt. Ein Film, der sich kräuselt, aber nichts verbirgt. Du kannst die Korallen durch ihn hindurch sehen. Und du kannst hier und dort kleine, dunkle Formen erkennen, die auf Riffabsätzen ruhen. Das wird dir langsam klar, sind die Glocken. Sie sind über die flachen Stellen verstreut, in einer langen, geduldigen Kurve, die dem Verlauf des Riffs folgt. Manche stehen für sich allein, manche stehen in kleinen Gruppen zu zweit oder zu dritt, in sanften Winkeln geneigt. Die größte von ihnen zeigt nur ihre gewölbte Schulter über dem Wasser, wie der Rücken einer ruhenden Robbe. Die kleinste zeigt gar nichts. Du kannst nur den blassen Ring ihres Randes sehen, direkt unter der Oberfläche, wie er das bernsteinfarbene Licht auffängt. Und sie summen. Nicht laut, nicht klar. Sie summen so, wie ein Raum summt, wenn du ihn zum ersten Mal betrittst. Ein tiefer, tonloser Klang, halb gehört, halb gefühlt, der von überall und nirgends zu kommen scheint. Es ist der Klang der Gezeiten, die sich im Inneren von Bronze bewegen. Es ist der Klang von Wasser, das ganz langsam, Note für Note, gegen die Innenseite jedes Glockenrands schlägt. Es ist der Klang eines ganzen pensionierten Chors, der zugleich atmet, ohne bestimmte Tonart. Und du merkst, während du dort stehst und lauschest, dass dein eigener Atem schon begonnen hat, sich diesem Rhythmus anzupassen. Der Hüter hat dich bemerkt. Er steht am anderen Ende des Anlegers an einem niedrigen Schreibpult, das in das Treibholzgeländer eingebaut ist. Er ist nicht erschrocken über dein Kommen. Er blickt auf und er lächelt. Ein kleines, ruhiges Lächeln. Und er hebt eine Hand zu einem langsamen Gruß und dann kehrt er zu dem zurück, was er gerade getan hat. Denn was er gerade tut, ist wichtig und behutsam und möchte nicht unterbrochen werden. Du gehst über die Bretter auf ihn zu. Die Markisen bewegen sich leise über dir. Die Glocken summen. Das Fährtau ächzt, weiter weg jetzt, draußen im bernsteinfarbenen Dunst. Der Hüter ist schlicht gekleidet. Lockeres Leinen in der Farbe ungebleichten Papiers. Ein breiter, weicher Hut, von der Stirn zurückgeschoben. Nackte Füße, an den Knöcheln Salz gezeichnet. Korallenstaub zwischen den Zehen. Seine Hände sind das Auffälligste an ihm. Seine Hände sind ruhig und geduldig und leicht schwielig. Und sie halten eine Feder mit langer Spitze. Die Feder ist in Meerwassertinte getaucht. Meerwassertinte hast du noch nie gesehen. Sie ist blassblau-grün und sie dunkelt nach, während sie trocknet. Sie wird, so wird der Hüter dir später erzählen, aus dem Wasser des Atolls selbst hergestellt, eingekocht mit einer Prise Eisen und einer Prise Eichengalle, bis sie zu etwas wird, das auf Pergament eine Spur hinterlässt. Jede Ankunft wird darin eingetragen, jede Abreise, obwohl es fast nie eine Abreise gibt. Jede Gezeit, jedes Wetter, jede kleine Sache, an die der Hüter sich erinnern möchte. Auf dem Pult vor ihm liegt das Verzeichnis. Es ist ein schweres Buch, in noch mehr von diesem blassen Pergament gebunden, und es liegt aufgeschlagen auf einer frischen Seite. Die Seite ist leer,
bis auf eine einzige Zeile in der sorgfältigen Handschrift des Hüters ganz oben. Vielleicht das Datum oder die Gezeitenzeit. Du bist nicht nah genug, um es zu lesen, und es spielt auch keine wirkliche Rolle. Neben dem Verzeichnis, auf dem Pult, liegt ein Bündel. Das Bündel ist nicht groß. Es hat etwa die Größe eines Laibs Bauernbrot, eingewickelt in weiches Tangpapier, ein papierartiges, olivbraunes Material, hergestellt aus getrocknetem und gepresstem Seetang, das schwach nach der Gezeit riecht. Das Bündel ist mit einem Stück ungefärbter Schnur zugebunden und der Knoten ist ein langsamer, bedachter Knoten, geknüpft von jemandem, der wusste, dass niemand es eilig haben würde, ihn zu lösen. In dem Bündel liegt eine Glocke. Die Ankunft des heutigen Abends. Eine kleine, schlichte Tempelglocke, sagt dir der Hüter, ohne aufzublicken. Seine Stimme ist leise und ohne Eile. Von irgendwo im Landesinneren, sagt er. Von einem Ort mit Zedernbalken und gefegten Steinplatten. Der Tempel wurde geschlossen, nicht aus Traurigkeit, sondern ganz natürlich, so wie ein Garten schließt, wenn sein letzter Gärtner alt wird. Und die Glocke wurde hierher geschickt, auf Empfehlung eines Freundes, um zu ruhen. Du nickst. Der Hüter nickt. Die Glocken in den Untiefen summen weiter. Du siehst zu, wie der Hüter die Feder wieder eintaucht. Die Tinte sitzt in einem kleinen, edelsteinartigen Tropfen auf der Spitze. Er schreibt langsam, quer über die Seite. Die Feder macht ein sanftes, trockenes Geräusch auf dem Pergament. Eine Art Flüstern, als würde die Feder der Seite ein kleines Geheimnis erzählen. Du kannst die Worte nicht ganz hören, aber du kannst den Rhythmus hören. Den Rhythmus des Schreibens ohne Eile. Abstrich, Pause, Querstrich, Pause, Bogen, Pause. Der Hüter schreibt den Namen der Glocke auf, falls sie einen hat. Dann ihre Maße. Dann ihre Geschichte. So viel davon bekannt ist. Die Stadt, in der sie gegossen wurde. Den Turm, in dem sie wohnte. Die Anzahl der Jahre, die sie klang. Neben jedem Eintrag ein kleines Zeichen, eine kleine Schnörkellinie aus Meerwasser, die zugleich eingetragen und willkommen geheißen bedeutet. Als die Seite gefüllt ist, legt der Hüter die Feder in eine kleine, in den Schreibtisch abgenutzte Rille. Er tupft die Tinte mit einem Quadrat aus korallenrosa Filz ab. Er schließt das Register nicht. Noch nicht. Die Tinte ist noch feucht und Seiten sollten nicht auf feuchter Tinte geschlossen werden. Stattdessen wendet er sich dem Bündel zu. Du siehst zu, wie seine Hände den Knoten in der Schnur finden. Seine Finger bewegen sich langsam. Nicht, weil der Knoten schwierig ist, sondern weil es keinen Grund gibt, sich zu beeilen. Die Schnur lockert sich. Die Schleife wird zu einer Schlaufe. Die Schlaufe wird zu einem einzelnen weichen Strang, zur Seite gelegt auf dem Schreibtisch. Das Tangpapier fällt in langsamen Blütenblättern auf. Und da ist die Glocke. Sie ist ein bescheidenes Ding, etwa so groß wie eine kleine Melone. Bronze, die die weiche grün-goldene Farbe alter Bronze angenommen hat. Nicht poliert, nicht angelaufen, nur in sich selbst gealtert. Ihre Form ist einfach. Ihr Rand ist ein wenig ungleichmäßig, so wie handgegossene Ränder es oft sind. Es gibt keine Verzierung auf ihr, außer einem kleinen Band aus erhabenen Buchstaben rund um die Schulter, in einer Schrift, die du nicht erkennst und auch nicht erkennen musst. Der Hüter hebt sie vorsichtig mit beiden Händen an. Er dreht sie einmal, langsam, im bernsteinfarbenen Licht. Er hält sie nah an sein Ohr und er lauscht.
er lauscht, wird dir klar auf ihren Ruheton. Den Ton, den diese besondere Glocke in diesem besonderen Wasser hervorbringen wird, wenn die Flut hereinkommt. Jede Glocke hat einen. Es ist nicht der Ton, den sie klang, als sie jung war. Es ist ein leiserer Ton, ein Gezeitenton. Der Hüter scheint zufrieden mit dem, was er hört. Er legt die Glocke wieder auf ihr Bett aus Tangpapier. Er sieht dich an. Er neigt den Kopf in einer Einladung. Du bist eingeladen, weiterzukommen. Du folgst dem Hüter über die Bretter, hin zum hinteren Teil des Anlegers, wo eine niedrige Holzbank steht und auf der Bank ein Kupferbecken. Das Becken ist breit und flach und sein Rand ist ein weiches, poliertes Rotgold, das das letzte Sonnenlicht einfängt. Es ist viele, viele Male poliert worden, von Hand, mit Bienenwachs und Tuch. Sein Geruch, der Geruch von warmem Kupfer und Bienenwachs und Salz, steigt sanft auf, während du dich näherst. Er gesellt sich zum Geruch von Pergament. Er gesellt sich zum Geruch von Tangpapier. Zusammen lassen sie die ganze Luft des Anlegers wie das Innere eines gut gehüteten Schranks wirken, der zum Meer hin geöffnet wurde. Neben dem Becken, auf der Bank, liegt eine große Schöpfkelle, ebenfalls aus Kupfer, mit einem Griff aus Treibholz. Und neben der Kelle ein gefaltetes Tuch aus demselben blassen Leinen, das der Hüter trägt. Das Becken ist zunächst leer. Der Hüter langt über die Reling hinunter, wo die Untiefen fast an die Bretter heranreichen, und taucht die Kelle in das Atollwasser. Er hebt sie langsam an und gießt es in das Becken. Das Geräusch des in Kupfer fallenden Wassers ist ein kleines, klares Geräusch. Ein rundes, hohles Geräusch. Er taucht wieder ein. Er gießt wieder. Tauchen. Gießen. Tauchen. Gießen. Das Becken beginnt sich zu füllen. Du könntest die Kellen zählen, wenn du wolltest. Aber du tust es nicht. Du hörst ihnen einfach zu. Jede eine sanfte, runde Note. Jede gleich und jede ein wenig anders, während der Wasserstand steigt. Als das Becken etwa zu 2/3 gefüllt ist, legt der Hüter die Kelle beiseite. Er taucht eine Hand in das Wasser. Er nickt. Das Wasser ist warm, weil es den ganzen Tag im flachen Riff unter der Sonne gestanden hat. Es hat genau die Temperatur einer Hand. Es hat genau die Temperatur, die die Glocke sich wünschen wird. Er geht zurück zum Schreibtisch. Er hebt die Glocke von ihrem Tangpapier, wieder mit beiden Händen, wieder vorsichtig, und trägt sie zum Becken. Er lässt sie hinein. Langsam. Langsam genug, dass das Wasser nicht schwappt. Langsam genug, dass die Glocke sich lautlos in das Kupfer legt. Die Glocke ruht auf der Seite im Becken. Das warme Wasser steigt an ihrer Schulter empor. Es umgibt die Bronze, sanft. Es beginnt, das Metall von außen nach innen zu erwärmen, so wie eine Hand eine kalte Teetasse erwärmt, einfach indem sie umschließt. Der Hüter steht neben dem Becken. Eine Hand ruht leicht auf dem Rand. Er wartet. Er lässt die Glocke sich an das Atollwasser gewöhnen. Er lässt das Atollwasser sich an die Glocke gewöhnen. Du wartest mit ihm. Eine Brise kommt von den Untiefen herein. Es ist eine sanfte Brise, salzig süß, und sie bewegt sich unter den Pergamentmarkisen und lässt sie sich ein wenig heben und wieder senken. Sie bewegt sich über die Oberfläche des Beckens und lässt das Wasser in einem kleinen Muster aus Ringen zittern. Sie streicht an deinem Gesicht vorbei, kühl an deinen Wangenknochen, warm an deinem Hals. Salz beginnt sehr leicht auf deiner Haut zu trocknen. Du kannst es spüren, ein schwaches, papierartiges Spannen. Und es stört dich nicht.
Es ist das Gefühl eines Körpers, der am Meer gewesen ist. Draußen in den Untiefen summen die in den Ruhestand gegangenen Glocken weiter ihr schräges Summen. Der Klang kommt und geht mit den kleinen Bewegungen der Gezeit. Du kannst darin allmählich einzelne Stimmen heraushören, wenn du zuhörst. Ein tieferes Dröhnen, weiter draußen. Ein helleres, dünneres Klingen, näher an dir. Ein sehr kleines, sehr schnelles kleines Glöckchen, irgendwo zur Linken. Sie spielen kein Lied. Sie versuchen nicht schön zu sein. Sie klingen einfach, so wie Bäume rauschen oder wie ein Fluss über Steine redet. Sie sind einfach, was sie sind. Nach einer Weile, du weißt nicht, wie lange, und es spielt keine Rolle, berührt der Hüter die Saite der Glocke im Becken. Er nickt. Sie hat sich erwärmt. Sie ist bereit. Er hebt sie langsam heraus und Wasser strömt in feinen silbernen Fäden vom Rand herab. Er stellt sie kurz auf das gefaltete Leinentuch, um sie abzutupfen. Nicht um sie zu trocknen. Die Glocke wird ohnehin ins Meer kommen. Nur zum Abtupfen, damit sie ihm beim Tragen nicht aus den Händen gleitet. Er wickelt das Tuch locker um die Krone, damit er die Glocke halten kann, ohne ihr den ruhenden Ton zu früh zu entlocken. Er hebt sie an. Er wendet sich zu dir. Er neigt den Kopf wieder in dieser sanften, einladenden Geste. Komm, wir gehen hinaus zur Bank. Du folgst ihm von den Brettern hinunter. Die pulverfeine Koralle gibt weich unter deinen Füßen nach. Sie ist warm. Die letzte Sonne hat den Sand mit gehaltener Wärme gefüllt. Und diese Wärme steigt durch deine Fußsohlen hinauf in deine Knöchel, wie ein kleiner, gütiger Ausatemzug. Ein paar Schritte weiter wird die Koralle zu seichtem Wasser. Das seichte Wasser ist ebenfalls warm. Es steigt über deine Fußrücken, dann über deine Knöchel. Dort bleibt es, knöcheltief, über eine sehr weite Strecke hinaus ins Riff. Das Atoll gleicht bei Ebbe einem weiten, ruhigen Bad. Du gehst. Der Hüter geht ein Stück vor dir, die Glocke dicht an die Brust gedrückt. Der Pfad, den er nimmt, ist mit Muscheln markiert. Kleine, blasse Schneckenhäuser, umgedreht, halb eingegraben, im Abstand von 2 Schritten in die Koralle gesetzt. Der Muschelpfad windet sich sanft zwischen den Riffbänken hindurch. Er ist viele, viele Male begangen worden. Er weiß, wo die schlafenden Glocken liegen, und er stört sie nicht. Während ihr geht, spricht der Hüter. Seine Stimme ist leise. Er spricht teils zu dir, teils zu der Glocke, die er trägt, und teils zum Wasser, das hier draußen ebenfalls ein Zuhörer ist. Die dort, sagt er, und nickt zu deiner Linken hin, zu einer großen, schräg stehenden Glocke, deren Schulter deutlich aus dem Wasser ragt. Die dort ist die alte Hafenbojenglocke. Du schaust hin und du siehst sie. Ein großes, schweres Ding aus Bronze, dickwandig, dunkelgrün vom Meeresalter, auf einer breiten, flachen Riffbank ruhend. Sie hing einst, sagt er, an einer hölzernen Boje an der Einfahrt eines Handelshafens, eine halbe Welt entfernt. Sie läutete, wann immer die Dünung die Boje bewegte. Sie läutete in Stürmen. Sie läutete in den Ausläufern von Unwettern. Sie läutete und läutete und läutete, damit die Schiffe wussten, wo die sichere Fahrrinne lag. Jetzt summt sie. Du lauschst. Die alte Bojenglocke hat ein tiefes, langsames Summen. Ein Summen, das tief in deiner Brust beginnt, bevor du merkst, dass du es mit den Ohren hörst. Es ist das Summen von etwas Ungeheurem, das endlich lernt, still zu sein. Es ist ein sehr gütiger Klang. Der Hüter geht weiter. Du folgst. Das warme, seichte Wasser umspielt deine Knöchel. Eine langsame Note nach der anderen. Die dort
sagt er als nächstes, ist die Mettenglocke des Klosters. Du blickst dorthin, wohin er blickt. Da steht eine mittelgroße Glocke, halb unter Wasser, sorgsam geneigt in einer kleinen Mulde aus Koralle. Sie hat eine schöne, hohe Form, wie eine Glocke, die für einen hohen, steinernen Turm gemacht wurde, dazu bestimmt, weithin gehört zu werden, an kalten Morgen. Der Hüter erzählt dir, dass sie fast 400 Jahre lang jeden Tag zum Morgengebet läutete. 400 Jahre voller Morgendämmerungen. 400 Jahre, in denen Mönche am selben Seil zogen, im selben langsamen Rhythmus, noch bevor die Sonne aufging. Die Mettenglocke hat ein helleres Summen. Ein Summen, das oben eine kleine, klare Note mit sich trägt, wie eine Kerze, durch ein dunkles Zimmer getragen. Es ist die Note, mit der die Glocke einst öffnete. Sie hat sie bewahrt. Sogar hier, halb im Meer, hat sie bewahrt. Du gehst weiter. Die dort, sagt der Hüter, ist die kleinste von allen. Er zeigt hinunter auf etwas, das auf den ersten Blick wie nichts aussieht. Du musst dich ein wenig bücken und hinsehen. Dort, auf einer niedrigen Bank aus rosafarbener Koralle, knapp unter der Wasseroberfläche, liegt eine winzige Glocke. Nicht viel größer als eine Walnuss. Ihr Rand ist kaum zu erkennen, fängt das bernsteinfarbene Licht in einem kleinen blassen Ring auf. Sie kam von einer Bergweide, sagt der Hüter. Sie hing am Halsband einer Leitkuh, in einem Tal, weit, weit von hier. Und sie klang den ganzen Sommer lang leise, während die Kuh von einem Grasfleck zum nächsten zog. Die Kuh hatte ein langes Leben. Die Kuhglocke läutete es hindurch. Jetzt macht sie fast gar keinen Laut mehr. Aber wenn du dich hinkniest und dein Ohr nahe daran hältst, kannst du sie hören. Ein winziges, winziges Summen, nicht größer als ein Gedanke. Du kniest dich nicht hin. Du musst es nicht. Zu wissen, dass sie da ist und ihr winziges Summen summt, ist genug. Der Hüter lächelt die Kuhglocke sanft an. Er lächelt jede der Glocken an, wenn er an ihnen vorbeigeht. Es ist kein breites Lächeln. Es ist das Lächeln eines Menschen, der einem alten Nachbarn über den Gartenzaun hinweg zunickt, an einem milden Nachmittag. Die Sonne ist nun zu einem tieferen Bernsteinton geworden. Sie hat sich zum Horizont gesenkt und sich über den ganzen niedrigen Himmel gebreitet, wie langsam fließender Honig. Die Pergamentmarkisen, dort hinten am Steg, fangen dieses bernsteinfarbene Licht auf und glühen sanft, warmes Gold vor dem blassen Silber der Untiefen. Das ganze Atoll wirkt in diesem Licht unbeeilt. Es wirkt wie ein Ort, der gelernt hat, mit der Zeit zu atmen. Ein und aus, ein und aus. Einmal am Tag langsam. Du gehst weiter den Muschelpfad entlang, hinaus. Das Wasser reicht noch immer nur bis zu den Knöcheln. Es wird hier nie tiefer. Das Riff hält das ganze Atoll in einer weiten, geduldigen Schale aus Untiefen. Ab und zu huscht ein kleiner silberner Fisch über den Sand und hält inne. Und du siehst ihn flimmern. Und dann zieht er weiter. Der Hüter wird langsamer. Er ist an einer bestimmten Riffbank angekommen. Es ist eine kleine Bank, gerade breit genug, dass eine Glocke bequem darauf ruhen kann. Die Koralle ist glatt, von Jahren der Gezeiten rund geschliffen. Sie liegt in ganz sanftem Gefälle. Rundherum, ein paar Schritte in jede Richtung, stehen die nächsten Nachbarn. Eine mittelgroße Glocke, eine etwas größere Glocke und, ein Stück weiter, eine Gruppe kleiner Glocken, Schulter an Schulter, wie eine Familie auf einem Foto. Hier, sagt der Hüter leise, wird es passen. Er kniet sich nieder. Das Wasser steigt ihm bis zu den Knien.
Er wickelt das Leinentuch von der Krone der Glocke. Er lässt die Glocke behutsam in die kleine Mulde der Bank hinab. Er dreht sie einmal. Er dreht sie ein zweites Mal. Er horcht mit seiner Hand, mit seinem Ohr, mit der Handfläche des Wassers nach jenem Winkel, der sich richtig anfühlen wird. Er findet ihn. Die Glocke setzt sich. Ihre Schulter zeigt sich gerade über dem Wasser und fängt eine sanfte Ellipse aus bernsteinfarbenem Licht auf. Ihr Rand liegt unter der Oberfläche. Die Flut wird heute Nacht, wenn sie kommt, gegen die Innenseite dieses Randes schlagen. Die Glocke wird zu summen beginnen. Sie wird ihre Gezeitennote finden, so wie jede dieser Glocken ihre Gezeitennote gefunden hat. Sie wird sich dem Chor anschließen. Der Hüter legt eine Hand, ganz sanft, auf die Krone der neuen Glocke. Er sagt etwas zu ihr, leise. Du verstehst die Worte nicht ganz. Vielleicht sind es förmliche Willkommensworte. Vielleicht ein kleiner Segen. Vielleicht stellt der Hüter die Glocke einfach dem Regal vor, so wie man einen Gast einen bequemen Sessel vorstellen würde. Dann hebt er die Hand wieder. Die Glocke sitzt. Das Wasser bewegt sich um sie herum. Ganz in der Nähe summt die mittlere Glocke einen tiefen Ton. Etwas weiter draußen summt die alte Hafenbojenglocke ihr tiefes, altes Summen. Die winzige Kuhglocke hinter dir auf ihrem rosa Regal summt ihr walnussgroßes Summen. Und die neue Glocke, noch kühl, noch still, wartet. Das ist in Ordnung. Sie wird beginnen, in ihrer eigenen Zeit. Es gibt hier draußen keinen Zeitplan. Der Hüter erhebt sich langsam aus dem Wasser. Sein Leinen ist an den Knien nass geworden und es klebt dort in einem dunklen Streifen. Und das stört ihn nicht. Salz trocknet auf seinen Händen und Unterarmen in feinen, blassen Mustern. Er streckt sich, einmal sanft, so wie sich jemand nach einer kleinen, sorgfältigen Arbeit streckt. Ein kleines Heben der Schultern, ein kleines Rollen des Nackens. Und dann senkt er die Arme wieder und er lächelt die neue Glocke an. Und er lächelt dich an. Komm, sagt er, lass uns langsam zurückgehen. Ihr wendet euch gemeinsam und ihr beginnt, den Muschelpfad zurückzugehen. Das warme Wasser bewegt sich um deine Knöchel. Die gepuderte Koralle, wo sie über dem Wasser sichtbar wird, leuchtet schwach rosa im Bernsteinlicht. Über dir zieht der Himmel durch seine langsamen Abendfarben. Bernstein zu Pfirsich. Pfirsich zu einem weichen Rosa. Rosa zu einem blasseren Staub. Hoch oben. Der Horizont ist noch dunstig und die Fähre ist in diesen Dunst zurückgeglitten. Du kannst sie nicht mehr sehen. Du kannst ihr Seil nicht mehr hören. Sie ist fort. Auch das ist in Ordnung. Heute Abend wird keine andere Fähre erwartet. Der Landeplatz ruht. Während du gehst, kommst du wieder an den anderen Glocken vorbei. In der anderen Richtung. Die Gruppe kleiner Glocken. Schulter an Schulter. Die winzige Kuhglocke auf ihrem rosa Korallenregal. Die Mettenglocke in ihrer sorgfältigen Mulde, die ihren klaren, hohen Ton hält. Die alte Hafenbojenglocke, deren tiefes Summen du in deiner Brust spürst, bevor du es in deinen Ohren hörst. Du nickst jeder einzelnen zu, in Gedanken. Du musst nicht mit ihnen sprechen. Sie wissen, dass du da bist. Sie sind die Art von Nachbarn, die kein Gespräch braucht. Der Muschelpfad biegt sich, sanft, und führt dich wieder zum Landeplatz zurück. Die Pergamentbaldachine leuchten sanft voraus. Warme, goldene Tafeln, gehalten zwischen silbergrauen Treibholzrahmen, atmen sehr langsam in der Abendbrise. Das Kupferbecken auf seiner Bank fängt ein kleines rotes Aufblitzen von der tief stehenden Sonne ein. Das Buch, noch offen auf seinem Pult, wartet geduldig darauf, dass seine Tinte trocknet.
Du trittst aus dem Flachwasser zurück auf den gepuderten Korallenstreifen. Der Sand ist jetzt etwas kühler als vorhin, als du ihn überquert hast, aber im Innern noch warm. Er drückt sich sanft zwischen deinen Zehen hoch. Du reibst gedankenverloren einen Fuß am anderen und feiner weißer Staub rieselt herab. Du trittst auf die Bretter. Die Bretter geben ein wenig nach, in der vertrauten Weise. Du bist zurück auf dem Landeplatz. Der Hüter geht zuerst zum Kupferbecken. Er kippt es sanft über das Geländer, nicht auf einmal, nur in einem langsamen, bedachten Guss. Und das benutzte Wasser fällt in einem langen Band zurück ins Flachwasser. Das Becken leert sich. Er stellt es wieder auf die Bank, verkehrt herum, damit die letzten Tropfen ablaufen können. Er legt das gefaltete Leinentuch darüber. Er stellt die Kupferkelle daneben. Dann wendet er sich dem Buch zu. Die Tinte ist inzwischen getrocknet. Die Worte sind vom blassen Blaugrün in ein tieferes, stilles Ozeanblau übergegangen. Jene Farbe, die das Meer hätte, wenn du gerade nach unten hindurchschautest. An einer Stelle, wo es noch sehr flach ist, aber schon daran denkt, tief zu werden. Der Hüter blickt auf die Seite. Er blickt auf das, was er geschrieben hat. Er nickt, einmal zufrieden. Er fügt am Ende des Eintrags noch eine letzte kleine Zeile hinzu. Eine Notiz. Du bist nicht sicher, was dort steht. Vielleicht steht dort geborgen. Vielleicht steht dort der Name des Regals, auf dem die Glocke Platz gefunden hat. Vielleicht steht dort etwas noch Einfacheres. Ein kleines Zeichen, das nur der Hüter verwendet. Und das bedeutet, und alles ist gut. Er tupft die frische Tinte mit dem rosa Filz ab. Er wartet. Dann, langsam, schließt er das Buch. Der schwere Pergamentdeckel senkt sich mit einem sanften, gedämpften Laut über die Seiten. Der Hüter legt einen Moment lang seine Handfläche darauf. So wie man eine Handfläche auf den Kopf eines schlafenden Tieres legt, bevor man den Raum verlässt. Nun beginnt er die abendlichen Aufgaben. Du schaust von dort aus zu, wo du stehst, in der Nähe des Pultes. Du musst nicht helfen. Es ist ein stilles Vergnügen, jemand anderem beim Verrichten langsamer, vertrauter Arbeit zuzusehen. Dieselben Aufgaben, die er jeden Abend, in derselben Reihenfolge, seit vielen Abenden verrichtet, während du einfach nur in der Nähe stehst und atmest. Zuerst die Baldachine. Der Hüter geht zum nächsten Pfosten. Er löst eine weiche Schnur, die dort in einem langsamen Halbschlag gebunden ist. Der Halbschlag löst sich unter seinen Fingern. Die Pergamenttafel, die er gehalten hat, atmet leise aus und beginnt sich zu senken. Der Hüter führt sie mit einer Hand hinab. Er faltet sie langsam entlang ihrer Falten, Falten, die so oft gefaltet und wieder aufgefaltet wurden, dass das Pergament genau weiß, wo es sich biegen soll. Eine Faltung, noch eine Faltung, eine dritte. Die Tafel wird zu einem weichen, warmen, honigfarbenen Bündel, etwa so groß wie ein zusammengelegter Schal. Er legt es in eine niedrige Holztruhe hinten am Landeplatz, auf andere gefaltete Tafeln aus anderen Abenden. Er geht zum nächsten Pfosten. Er löst einen weiteren Halbschlag. Er lässt eine weitere Tafel herab. Er faltet sie. Eine Faltung. Noch eine Faltung. Eine dritte. In die Truhe. Der Rhythmus ist sehr gleichmäßig. Lösen. Senken. Falten. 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 Legen. Lösen. Senken. Falten. Falten. Anfalten. Legen. Mit jeder Tafel, die herabgelassen wird, wird ein wenig mehr des Bernsteinhimmels über dem Landeplatz sichtbar. Ein wenig mehr des weichen Rosas, ein wenig mehr des blassen Staubs hoch oben. Die Pergamenttafeln duften wärmer
während sie gefaltet werden, warm von einem ganzen Tag, an dem sie Sonnenlicht gehalten haben. Der Bienenwachsduft steigt um die Hände des Hüters auf und vermischt sich mit dem Salz in der Brise und mit dem Geruch von Kupferpolitur von der Bank und mit dem fernen Kellpapiergeruch vom Pult. Die ganze Luft ist sanft von diesen Düften. Sie gehören zueinander. Du atmest sie ein, sanft. Du atmest sie aus. Als die letzte Tafel gefaltet und in die Truhe gelegt ist der Himmel über dem Landeplatz offen. Die ersten kleinen Sterne beginnen zu erscheinen. Einer. Dann noch einer, gleich zu seiner Linken. Dann ein dritter, höher oben. Das Licht auf dem Wasser ist von Bernstein zu einem sanften Perlmutt geworden. Die Glocken im Flachwasser sind ein wenig heller in der Stimme geworden. Die Tide hat begonnen zu wenden, ganz leise, und ihr Summen hat eine langsamere, tiefere Qualität angenommen, als würden auch sie sich zur Ruhe legen. Der Hüter schließt die niedrige Truhe. Er sichert sie mit einem einfachen Holzpflock. Er lässt für einen Moment eine Hand darauf ruhen. Dann geht er zum Schreibtisch. Am Schreibtisch wartet die letzte kleine Aufgabe: das Trocknen der Tinte des Tages. Er öffnet eine kleine Schublade unter dem Schreibtisch. Daraus nimmt er ein weiches braunes Tuch, ein Glas mit rosafarbenen Filzquadraten und einen kleinen runden Briefbeschwerer aus poliertem Treibholz. Er legt diese Dinge vor sich hin, in einer Reihenfolge, die er kennt, ohne darüber nachzudenken. Er nimmt den Federhalter. Er wischt die Feder sanft mit dem weichen braunen Tuch ab, bis keine Spur Tinte mehr übrig ist. Das Tuch nimmt einen kleinen blaugrünen Fleck auf, der sich zu vielen anderen kleinen blaugrünen Flecken früherer Abende gesellt. Eine weiche, gefleckte Aufzeichnung vieler Schreibtage, gehalten auf einem Stück Stoff. Er legt den Federhalter in seine Rille. Er nimmt das Tintenfass. Er verschließt es. Er stellt es zurück in eine kleine Nische im Schreibtisch, wo es nicht rollen wird, falls der Wind über Nacht auffrischt. Er nimmt den Briefbeschwerer. Er legt ihn oben auf das geschlossene Kontobuch. Das Treibholz ist glatt und blass, und es sieht dort vollkommen zu Hause aus. Auf dem blassen Pergament des Buchdeckels, auf dem blassen Treibholz des Schreibtischs. Alles auf dieser Plattform hat die Farbe von Dingen, die lange Zeit vom Meer berührt wurden. Er tritt einen Schritt zurück. Er betrachtet den Schreibtisch. Er nickt. Das Schreiben des Tages ist getan. Nun gibt es noch eine kleine Sache: die abendliche Tasse Tee. Du wusstest bis zu diesem Moment nicht, dass es eine Tasse Tee geben würde. Aber natürlich gibt es sie. Am Ende eines solchen Tages gibt es immer eine Tasse Tee. Der Hüter geht zu einer kleinen Nische am hinteren Ende der Plattform, wo ein Regal aus Treibholz einen gedrungenen schwarzen Kessel, eine kleine Tonkanne und 2 kleine Tonschalen trägt. 2, bemerkst du? Nicht eine. Der Kessel hat den ganzen Tag auf einem niedrigen Sonnenstein gestanden, einem flachen Stein, der das Sonnenlicht des Tages aufnimmt und bis weit in den Abend hineinhält. Und das Wasser darin ist leise warm. Nicht kochend, nur warm. Warm genug, um die Art Tee zu bereiten, die für das Ende eines langsamen Tages gedacht ist. Warm genug, dass das Ziehen eine Weile dauern wird, was genau das ist, was man sich wünscht. Der Hüter hebt den Kessel an. Er gießt ein kleines Maß warmes Wasser in die Tonkanne. Er schwenkt sie einmal. Er kippt es über die Reling aus. Die Tonkanne ist nun warm und ausgespült. Er gießt das eigentliche Maß hinein. Dann streut er aus einem kleinen Papiertütchen
eine Prise getrockneter Blätter hinzu. Die Blätter riechen leise nach Kamille und nach etwas Süßerem, vielleicht einer milden, getrockneten Blüte aus dem eigenen Garten des Atolls, falls es einen hat. Er setzt den Deckel auf die Kanne. Er wartet und wendet sich, um über die Untiefen zu blicken. Du wendest dich mit ihm. Die Glocken summen ihr neues Abendsummen. Die Flut ist ein wenig gestiegen und die Ränder, die kaum unter Wasser waren, sind jetzt gut unter Wasser. Und jene, die halb zu sehen waren, sind jetzt zu 3/4 zu sehen. Das Schlagen des Wassers gegen die Ränder ist langsamer und tiefer als vor einer Stunde. Eine langsame Note nach der anderen. Eine langsame Note nach der anderen. Draußen, auf ihrem kleinen Sims, ziemlich weit weg in den Untiefen, hat die neue Glocke, die kleine, schlichte Tempelglocke, die mit der heutigen Abendfähre eingetroffen ist, zu summen begonnen. Du kannst sie hören, gerade eben. Eine weiche, runde Note. Nicht schief, nicht ganz stimmig. Eine Note, die sich selbst findet. Sie schließt sich den anderen an. Sie kollidiert nicht mit ihnen. Sie versucht nicht, lauter zu sein. Sie summt einfach und die anderen summen einfach um sie herum. Und sie wird Teil des Chors. Der Hüter lächelt bei dem Klang. Es ist ein kleines Lächeln des Willkommens und der stillen Zufriedenheit und der Freude, die daraus entsteht, etwas dabei zuzusehen, wie es sich dort einlebt, wo es hingehört. Er hebt den Deckel von der Tonkanne. Er schnuppert einmal. Er nickt. Der Tee ist bereit. Er gießt eine kleine Schale für dich ein. Er gießt eine kleine Schale für sich selbst ein. Er reicht dir deine und du nimmst sie. Der Ton ist warm an deinen Handflächen. Nicht heiß, warm. Die Art Wärme, die in deine Finger hinaufwandert und dort bleibt. Der Tee darin ist von einem sehr blassen Gold. Dampf steigt daraus auf, dünn und langsam, und du hebst sie an dein Gesicht. Du atmest ein. Kamille und Honig und etwas Kleines, Süßes, das du nicht benennen kannst. Du nimmst einen Schluck. Er ist nicht kräftig. Er muss nicht kräftig sein. Er ist warm und sanft und ein wenig süß. Und er wandert hinab in deine Brust und breitet sich dort in einem langsamen, milden Glühen aus. Du und der Hüter, ihr steht zusammen an der Reling und trinkt in kleinen Schlucken. Du musst nicht sprechen. Er muss nicht sprechen. Die Glocken sprechen auf ihre langsame Gezeitenweise. Und das ist Gespräch genug für jeden. Wenn der Tee ausgetrunken ist, und es dauert lange, ihn auszutrinken, denn so ist er gedacht, stellt der Hüter seine Schale zurück auf das Regal und greift nach deiner und stellt sie neben seine. Er wird sie am Morgen ausspülen. Es besteht keine Notwendigkeit, es jetzt zu tun. Er nimmt eine kleine gefaltete Decke vom Regal, eine weiche Decke aus ungefärbter Wolle, in der Farbe von Haferbrei, und reicht sie dir. Er deutet auf eine niedrige, breite Bank an der landseitigen Wand der Plattform. Die Bank ist irgendwann während des Tages mit einer gefalteten Steppdecke aus blassem Leinen und einem langen, weichen Kissen aus demselben Stoff bezogen worden. Es ist nicht ganz ein Bett, aber es ist das Nächste, was diese kleine Plattform an einem Bett hat. Und es ist für dich gedacht. Für heute Nacht, scheint der Hüter zu sagen. Ohne es zu sagen, kannst du hier ruhen. Nichts auf dem Atoll wird dich stören. Die Flut wird steigen und die Glocken werden summen und die Sterne werden einer nach dem anderen hervortreten. Und am Morgen wird das Licht in einer weichen rosa Linie über die Untiefen zurückkehren. Und alles wird sein, wie es war. Aber jetzt kannst du ruhen.
Du gehst zur Bank. Du setzt dich. Das Leinen ist kühl unter dir und es wärmt sich schnell auf. Du lässt dich nieder. Das Kissen ist weich. Die Decke, wenn du sie über dich ziehst, ist leicht und sauber und riecht leise nach sonnengetrockneter Wolle. Du blickst aus deiner Lage hinaus. Du kannst den offenen Himmel über der Plattform sehen. Jetzt mehr Sterne. Viele mehr. Sie erscheinen still über das ganze sich vertiefende Blau hinweg. Und keiner von ihnen hat es eilig. Du kannst am Rand der Bretter den blassen Korallenstreifen sehen. Dahinter kannst du die silbrig dunklen Untiefen sehen und die niedrigen, gebeugten Formen der Glocken. Du kannst den Hüter sehen, wie er sich langsam um die Plattform bewegt und eine letzte kleine Runde macht. Prüft, ob die Truhe geschlossen ist. Prüft, ob der Briefbeschwerer auf dem Kontobuch liegt. Prüft, ob der Schöpflöffel am Becken lehnt. Kleine, vertraute Prüfungen. Die Art von Prüfungen, bei denen es weniger darum geht, etwas Falsches zu finden und mehr darum, einem Raum gute Nacht zu sagen. Der Klang der Glocken ist jetzt überall um dich herum. Die alte Hafenboje mit ihrer Glocke, tief und langsam. Die Matutinglocke mit ihrem kleinen klaren Ton, der oben gehalten wird. Die Kuhglocke, winzig und scheu. Das Bündel kleiner Glocken, die zusammensummen wie eine Familie. Die neue Glocke, die noch ihren Ton sucht, aber keine Fremde mehr ist. Das Plätschern der Flut an ihren Rändern ist gleichmäßig. Ein langsamer Ton, dann ein weiterer, dann noch einer. Du atmest ein mit der Flut. Du atmest aus mit ihr. Ein, aus, ein, aus. Die Wärme des Leinens, die Leichtigkeit der Decke, das sanfte Gewicht deines eigenen Körpers, der nun ganz ruht, gehalten von der Bank, gehalten vom Atoll, gehalten vom langsamen, geduldigen Summen der ausgemusterten Glocken. Du bemerkst, ohne darüber nachzudenken, dass sich auch die Hüterin irgendwo niedergelassen hat. Vielleicht auf einem Stuhl beim Schreibtisch. Vielleicht am anderen Ende der Bank. Irgendwo in der Nähe. Sie schläft noch nicht. Sie ruht einfach, so wie sie es am Ende jedes Abends tut. Ihr Atem ist langsam. Deiner ist langsam. Die Glocken sind langsam. Salz trocknet auf deiner Haut. Eine leise, papierne Weichheit an deinen Knöcheln, an deinen Handgelenken, entlang deiner Wangenknochen. Nicht unangenehm. Nur das kleine Erinnern des Meeres, das an dir haftet. Der Duft von Pergament. Der Duft von Bienenwachs. Der Duft von warmem Kupfer. Der Duft von Tankpapier. Der Duft von Kamille, der noch auf deinem Atem liegt. Das Summen von Bronze. Das Plätschern der Flut. Das kleine, trockene Flüstern einer Feder auf Papier von vor vielen Stunden. Das ferne Knarren eines Fährseils von noch früher. All das zusammengehalten in einem sanften Abend. Du atmest ein, du atmest aus. Die neue Glocke draußen auf ihrem Regal hat sich in ihren Ton eingefunden. Sie summt einen langsamen, runden, freundlichen Klang. Die anderen Glocken summen um sie herum. Sie ist zu Hause. Auch du bist zu Hause. Hier, für diese Nacht. Die Sterne sind sehr still über dir. Die Flut ist sehr still unter dir. Warmes, seichtes Wasser. Weiche Treibholzbretter. Gefaltetes Pergament. Ein geschlossenes Kontobuch. Eine kleine Tasse, leer, die auf den Morgen wartet. Du atmest ein. Du atmest aus. Die Glocken summen. Tief. Langsam. Du bist gehalten. Du bist willkommen. Du darfst ruhen. Warmes Wasser. Warme Bronze. Warmer Atem. Ein bernsteinfarbenes Licht hinter deinen Augen, das weicher wird. Die Glocken summen. Die Flut plätschert. Ein langsamer Ton. Dann ein weiterer. Dann noch einer.
Du atmest ein. Du atmest aus. Schlaf, wenn er kommt, ist willkommen. Ruhe, so oder so, ist genug. Die Glocken summen weiter, leise. Das Atoll hält dich. Gute Nacht. Gute Nacht. Die Glocken summen weiter. Sie hören nicht auf. Sie werden heute Nacht nicht aufhören. Und in keiner anderen Nacht. Das ist ihr Geschenk. Sie halten den kleinen runden Ton am Leben, damit du überhaupt nichts halten musst. Du spürst die Bretter unter dir. Weiches Treibholz, glatt geworden von vielen bloßen Füßen, vielen stillen Abenden. Das Holz ist warm. Das Holz erinnert sich an die Sonne von früher am Tag. Es gibt dir diese Wärme zurück. Langsam, von unten. Über dir ist das Schilfdach eine niedrige, freundliche Decke. Dicht geflochten, aber nicht dicht genug, um die Sterne zu verbergen. Kleine Lichtpunkte scheinen hindurch, hier und da, wo das Geflecht dünner wird. Kleine, stille Sterne, gehalten in einem Gitter aus Schilf. Du siehst sie an, ohne sie anzusehen. Deine Augen sind schon halb geschlossen. Die Sterne verschwimmen sanft ineinander, zu einem Wasch aus blassem Licht, in das Bernsteinene hinter deinen Lidern. Die Laterne auf dem niedrigen Tisch ist heruntergebrannt. Sie gibt nur noch einen kleinen runden Lichtkreis, nicht größer als eine Untertasse. Das Öl ist fast aufgebraucht. Bald wird sie erlöschen und der Raum wird sich nur mit Sternenlicht und dem sanften Schimmer vom Meer füllen. Du musst nicht darauf warten. Du musst nicht zusehen, wie es geschieht. Es wird ohne dich geschehen. Alles hier geschieht, ohne dass es dich braucht. Die Flut bewegt sich, ohne dass sie dich braucht. Die Glocken summen, ohne dass sie dich brauchen. Die Hüter in ihren kleinen Häusern schlafen, ohne dass sie dich brauchen. Die neue Glocke draußen auf ihrem Regal hält ihren Ton, ohne dass sie dich braucht. Und du darfst einfach hier sein. Anwesend und warm und willkommen. Mehr wird nicht verlangt. Du atmest ein. Du atmest aus. Irgendwo entlang des Riffs spricht eine längere Glocke. Ein tiefer, dunkler Ton, der Art, die eher von unter dem Wasser zu kommen scheint als von oben. Er rollt langsam durch das Atoll. Er zieht unter den Brettern hindurch, auf denen du liegst. Er zieht durch die kleine Tasse auf dem Tisch. Er zieht durch dich hindurch, sanft, und geht seiner Wege. Einen Augenblick später kommt seine Antwort von der anderen Seite der Lagune. Ein weiterer, langer, tiefer Ton. Sie sprechen miteinander über das Wasser hinweg. Diese zwei großen Glocken. Sie sprechen so schon länger, als sich irgendjemand erinnern kann. Ihre Unterhaltung ist sehr langsam. Ein Ton. Dann eine lange Stille. Dann ein Ton zurück. Du musst dem Gespräch nicht folgen. Du musst es nur hören, so wie du die Flut hörst, so wie du deinen eigenen Atem hörst. Die kleinen Glocken, näher heran, weben ihre helleren Töne zwischen die Tiefen. Kleine Klänge, halb gehört. Ein sanfter, runder Ton, dann ein noch sanfterer, dann Stille. Keine von ihnen hat es eilig. Keine von ihnen ist laut. Sie tun nur, was Glocken tun, wenn sie mit Sorgfalt gemacht und mit Sorgfalt aufgehängt und mit Sorgfalt gepflegt worden sind. Über eine lange, lange Zeit. Du denkst, verschwommen, an die Hände der Hüterin, früher am Tag. Wie sie die neue Glocke umschloss, bevor sie aufhängte. Wie sie hielt, als wäre sie ein kleines warmes Tier, das darauf wartet, abgesetzt zu werden. Wie sie ihren Ton prüfte, indem sie sehr sanft mit einem Fingerknöchel anschlug und dann lauschte, mit ihrem ganzen Gesicht, bis sie sich sicher war. Du denkst an das Kupfer an deinen Fingerspitzen, die feine grüne Linie,
die sich entlang eines Knöchels zeichnete, als du kurz beim Polieren geholfen hast. Ein kleines Zeichen des Tages, das noch bei dir ist. Du denkst an das Tankpapier, an die Art, wie es die Tinte annahm, wie die Tinte langsam trocknete in dieser feuchten Luft, wie sich die Seiten kühl zwischen deinen Fingern anfühlten, kühl und leicht rau, wie Blätter, die im Schatten getrocknet sind. Du denkst an die Fähre, obwohl die Fähre längst für die Nacht verteut ist. Am Pfosten festgemacht. Sie schaukelt ein wenig in ihrem Seil. Die Laterne am Bug heruntergebrannt und kühl. All diese kleinen Dinge des Tages, weggelegt, eines nach dem anderen, wie gefaltete Tücher in einer niedrigen Schublade. Du musst keines davon behalten. Du darfst jedes einzelne ablegen. Das Tankpapier, die Tinte, das Kupfer, die Glocke, die Fähre, das Salz. Leg jedes sanft ab. Es hat keine Eile. Leg das Papier ab. Leg die Tinte ab. Leg das Kupfer ab. Leg die Glocke ab, behutsam, damit sie ohne dich weitersummen kann. Leg die Fähre an ihrem Pfosten ab. Leg das Salz zurück ins Meer, wo es begann. Nun sind deine Hände leer. Leer und warm. Sie ruhen, wo sie ruhen. Du atmest ein. Du atmest aus. Die Laterne auf dem Tisch flackert ein letztes kleines Mal und geht dann still aus. Der Raum ist jetzt nur noch Sternenlicht und das bleiche Leuchten der Lagune, das durch die Bohlen heraufkommt. Ein sanftes blaues Licht, nicht heller als Mondschein auf Wasser. Es reicht, um zu sehen, falls du sehen müsstest. Du musst nicht sehen. Deine Augen sind geschlossen oder fast geschlossen. Das sanfte blaue Licht ist einfach da, um dich herum gehalten, ob du hinschaust oder nicht. Du spürst, wie sanft die Bohlen sich unter dir bewegen. Die ganze Plattform ruht auf Pfählen, die ins Riff getrieben sind. Und das Riff selbst bewegt sich nicht, aber das Wasser atmet um es herum. Und etwas von diesem Atmen steigt durch das Holz herauf. Ein langsames, winziges Schwingen. Kein Schaukeln, nur eine Andeutung. Das Atoll, das dich atmet. Du wirst vom Atoll geatmet. Ein, aus, ein, aus. Die Glocken summen weiter. Irgendwo im fernen Dunkel gibt ein Nachtvogel einen einzigen leisen, tiefen Ruf. Nicht scharf, nicht plötzlich. Nur ein runder, sanfter Laut. So wie ein Vogel ruft, wenn er zufrieden auf seinem Ast sitzt. Er ruft kein zweites Mal. Er hat gesagt, was er sagen wollte. Die Flut antwortet ihm, so wie die Flut auf alles antwortet, indem sie fortfährt. Langsames Plätschern, langsames Plätschern, langsames Plätschern. Dir ist so warm. Die Decke über dir ist leicht, gewebt aus etwas, das im ersten Moment weich und kühl ist und nach einer Weile warm. Sie hat deine Form angenommen. Sie wiegt fast nichts, und doch hält sie dich sanft nieder, so wie eine gute Decke es tut. Deine Schultern sind weich geworden. Dein Kiefer ist weich geworden. Die kleine Stelle zwischen deinen Augenbrauen ist weich geworden. Deine Hände, ruhend, sind weich geworden. Selbst dein Atem ist weicher geworden. Er ist jetzt kleiner, leiser, langsamer. Du musst ihn nicht langsamer machen. Er ist von selbst langsamer. Er hat den Rhythmus der Glocken gelernt, den Rhythmus der Flut, den Rhythmus des Schilfdachs und des bleichen, blauen Lichts. Er hat sich ihnen angeschlossen. Du bist jetzt Teil des Atolls. Nur für heute Nacht. Nur für diese eine lange, gütige Nacht. Morgen, wenn du magst, wird es wieder kleine Aufgaben geben. Eine Tasse mit etwas Warmem im ersten Licht. Die Hüter, die sich still über den Steg bewegen. Die Fähre, losgemacht, ihre Laterne wieder entzündet. Die Poliertücher, hervorgeholt. Das Hauptbuch, geöffnet. Aber nicht jetzt. Noch nicht. Viele lange, stille Stunden lang nicht.
Jetzt ist nur zum Ruhen da. Jetzt ist nur zum Gehaltenwerden da. Jetzt ist nur für die Glocken da, die ihre langsamen, runden Noten summen, und für die Flut und für deinen Atem. Du atmest ein. Du atmest aus. Die tiefe Glocke spricht wieder vom Riff her. Ihr Ton ist so lang. Es scheint, als hielte er einen ganzen Atemzug und den nächsten und noch einen Teil eines dritten, ehe er schließlich weich verklingt. Ihre Antwort kommt von der anderen Seite der Lagune. Genauso lang, genauso tief, genauso gütig. Und dann Stille. Nur die kleinen Glocken, die ihre sanften kleinen Noten weben. Nur die Flut. Nur dein Atem. Die Sterne durch das Schilfdach haben sich ein wenig weiter bewegt. Nicht viel, nur den kleinsten Schritt über den Himmel. Auch sie sind geduldig. Du siehst sie nicht wandern. Du spürst nur, dass die Nacht tiefer geworden ist. Sie ist runder geworden und dunkler und weicher an ihren Rändern. Sie hat sich ganz um das Atoll gelegt, so wie eine Hand sich um einen kleinen warmen Stein legt. Du bist der kleine warme Stein. Die Nacht ist die Hand. Du wirst gehalten. Die Glocken summen weiter. Irgendwo in einem der Häuser der Hüter wird eine Lampe heruntergedreht. Ihr Schein, der im Dunkeln als kleines gelbes Viereck zu sehen war, verblasst zu nichts. Der Hüter hat sich hingelegt. Der Hüter atmet, langsam und gleichmäßig. Der Schlaf hat ihn schon gefunden. Eine andere Lampe, ein Stück weiter, wird einen Moment später heruntergedreht. Dann noch eine. Dann noch eine. Eins nach dem anderen werden die kleinen gelben Vierecke weicher und still. Das Atoll bringt sich selbst zu Bett. Nur die Glocken bleiben wach. Nur die Glocken und die Flut. Sie werden heute Nacht für alle Wache halten. Sie werden für dich Wache halten. Du musst für nichts Wache halten. Du musst nichts festhalten. Du musst dich an nichts erinnern. Alles, was der Tag dir gegeben hat, ist sanft niedergelegt worden. Das Papier, die Tinte, das Kupfer, die Glocke, die Fähre, das Salz. Alles, was der Tag dir gegeben hat, ist geborgen. Du bist geborgen. Dir ist warm. Du wirst gehalten. Dein Atem ist klein und langsam und weich. Er hebt und senkt sich, ohne dich zu brauchen. Wie die Flut, wie die Glocken. Ein letztes kleines Klingen. Näher als die anderen streift die Luft. Eine kleine helle Note. Nicht größer als ein Kiesel, der in stilles Wasser fällt. Sie kräuselt sich aus. Sie verblasst. Sie lässt die Stille ein wenig stiller zurück als zuvor. Die Stille legt sich, legt sich, legt sich. Du spürst, wie du ganz sanft in die Bohlen sinkst, in die Decke, in das warme Holz, das bleiche blaue Licht, das runde tiefe Summen der Glocken. Sinken, ohne zu fallen. Sanft heruntergelassen werden, von vielen freundlichen, unsichtbaren Händen. Hinab und hinab und hinab. Nicht weit, nur so weit wie Ruhe, nur so weit wie Schlaf, falls Schlaf dort ist, wohin du gehst. Und falls Schlaf nicht dort ist, wohin du gehst, nur so weit wie diese Stille, die für sich allein genug ist. Die Glocken summen, die Flut plätschert, die Sterne sind geduldig in ihrem Schilfgitter. Das Atoll atmet. Du atmest. Ein, aus, ein, aus. Irgendwo, sehr weit weg, spricht die tiefe Glocke noch einmal. So leise jetzt. Beinahe die Erinnerung an einen Ton, mehr als ein Ton. Ihre Antwort kommt noch weicher. Dann Stille. Auch die kleinen Glocken sind leiser. Sie summen noch, aber das Summen ist dünner geworden. Es ist fast der Klang der Luft selbst geworden. Der Klang, den die Nacht macht, wenn sie ganz still ist
Du kannst nicht mehr genau sagen, wo die Glocken enden und wo dein eigener Atem beginnt. Sie sind ineinander gefaltet. Sie sind jetzt ein weicher, runder Klang. Ein Klang wie warmes Wasser. Ein Klang wie Bernsteinlicht. Ein Klang wie eine Hand auf deinem Rücken, die ruht und sich nicht bewegt. Du bist so sanft müde. Nicht die Müdigkeit eines schweren Tages. Die Müdigkeit eines Guten. Die Müdigkeit von kleinen, gütigen Aufgaben. Langsam getan, gut getan, in Gesellschaft geduldiger Menschen getan. Die Müdigkeit, die geradewegs in den Schlaf führt, ohne dass Türen dazwischen wären. Du bist schon halb durch die Türöffnung. Die andere Seite ist weich. Die andere Seite ist dunkel, aber kein schweres Dunkel. Ein rundes, warmes, stilles Dunkel. Das Dunkel eines Raums, in dem ein Feuer heruntergebrannt ist. Das Dunkel eines Bootes, das an seinem Pfosten festgemacht ist. Das Dunkel einer Glocke, die ihre Note beendet hat und jetzt nur noch für sich selbst summt. Du darfst hindurchtreten, wann immer du bereit bist. Es besteht keine Eile. Die Türöffnung wird die ganze Nacht offen stehen. Die Glocken werden weiter summen, während du hinübergehst. Die Flut wird weiter plätschern. Die Hüter werden weiter schlafen in ihren kleinen Häusern. Das Atoll wird dich weiterhalten. Du atmest ein, du atmest aus. Warme Dielen, warme Decke, warme Bronze, warmer Atem, fahles blaues Licht, fahles Sternenlicht, ein fahles Summen der Glocken. Eine kleine Tasse, leer, wartet auf den Morgen. Kleines Buch, geschlossen, ruht auf dem niedrigen Tisch. Kleine Laterne, fertig, kühl. Kleines Salz, das auf deiner Haut trocknet. Kleines Geräusch der Flut, das weitergeht und weitergeht und weitergeht. Du wirst von all dem gehalten. Du wirst von all dem willkommen geheißen. Du darfst ruhen. Du darfst schlafen. Du darfst loslassen. Lass das Papier los. Lass die Tinte los. Lass das Kupfer los. Lass die Glocke los. Lass die Fähre los. Lass das Salz los. Lass den Tag los. Lass die Form deiner Schultern los. Lass die Form deiner Hände los. Lass die kleine Linie zwischen deinen Brauen los. Lass das kleine Summen deiner Gedanken los. Lass alles weich werden. Lass alles sich zusammenlegen. Die Glocken werden für dich summen. Die Flut wird für dich plätschern. Das Atoll wird für dich atmen. Du musst gar nichts tun. Sei nur hier. Sei nur warm. Sei nur gehalten. Du atmest ein. Du atmest aus. Die Nacht ist sehr gütig. Die Nacht ist sehr lang. Die Nacht ist sehr still. Die Glocken summen, tief und langsam. Die Flut plätschert, tief und langsam. Dein Atem geht, tief und langsam. Warm, gehalten, zu Hause, für diese Nacht. Der kleine runde Ton der neuen Glocke findet dich ein letztes Mal, durch all die andere Stille hindurch. Sie ist zu Hause auf ihrem Regal. Du bist zu Hause auf deinen Dielen. Das Atoll ist zu Hause in seinem Ring aus Riff. Das Riff ist zu Hause in seinem langsamen Meer. Alles ist da, wohin es gehört. Alles ist still. Alles ist gut. Du atmest ein. Du atmest aus. Weicher, weicher, weicher. Die Glocken, die Flut, dein Atem. Alles ein sanfter Klang jetzt. Alles eine warme, runde Stille. Du bist hier. Du bist gehalten. Du darfst ruhen. Der Schlaf, wenn er kommt, ist willkommen. Die Ruhe, so oder so, ist genug. Das Atoll hält dich. Die Glocken summen weiter. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht.